Schau, der Grund, dass wir das Song eigentlich nie aufgenommen haben. Wir können dir auch noch sagen, dass wir Kopf den Song nur draufgenommen haben, wenn wir zu wenig Songs haben. Psst. Über den alten Kleid, den wir aus dem Und jetzt ist das Beste, oder? Nein, das ist. Zauber raus, Schau. Wenn man in die Ferien muss. Alles ist ein Song, das ist ein klassischer Letouris-Song gewesen. Nimmt der schon auf? Mit 87 verschiedenen Teilen. Und jeder hat einen Teil mega geil gefunden und hat Angst gehabt, dass, wenn wir ihn im Studio aufnehmen, dass er gelöscht wird. Alter, ich vermisse die Teil. Eben genau. Du hast gesungen? Habe ich müssen. Simon hat gesungen, ich habe gesungen, alles wegrationalisiert, vielleicht auch besser so, egal. Schönes Intro gehabt, richtig geiles, wegrationalisiert. Immer noch ein schönes Haben wir Intro. Halt ein neues Intro müssen machen, auch schön, Richtig. Auch gut. Aber man hat ein bisschen Mut gebraucht für das. Das ist nicht immer einfach, weil dann fängt man es an und dann merkt man, es geht nicht, irgendwie nicht alle haben die gleiche Vision. Und jetzt haben wir ein bisschen aus Not auch, weil wir schon das Studio gezahlt haben, haben wir gefunden, jetzt gehen wir den Song an. Haben ein bisschen Mut 8 gebraucht Jahre für alt, das. 8 9 Jahre. Jahre vielleicht auch. Aber es hat Also wirklich, den gibt es schon ewig. Es hat sich wirklich gelohnt. Es ist eine schöne Ballade geworden. Es ist eine sehr schöne Ballade. Vielen von uns ist es irgendwann mal so ergangen, glaube ich. Mit irgendeiner Person. Ich glaube, das kennt wirklich Ja, das jede kennt und auch jeder. jetzt jeder. So, hey, alles, was wir nie gesehen sind, das ist ja dann der ganze Refrain. Man Wir hätten hätte auch so können können. Wir hätten auch so können nennen. Alles, was wir nie gesehen sind. Sehr schön, sehr schöner Refrain, sehr eingängig. Ich habe das Gefühl, ja, da haben wir jetzt nicht schlecht angebogen. Von Nein, dem Vielseitigen nein. auf Ich das kann sagen, er ist, reduziert. glaube ich, die Essenz ist rausgekommen und er ist sehr rund und stimmig geworden. Und jetzt müssen wir nur noch lernen singen. Genau.